Ey Tom, wenn du jetzt deinen Kopf Richtung Kette drehst, hörst du Geräusche von der Kette? Nee? Ich schon. Die klappert voll, die Kette. Ich glaube wegen dem scheiß Ketten Ding, diesem, was ich anpassen musste. Ach so, die Kettenführung. Ja, aber sollte ja nicht schlimm sein für die Kette, oder? Ey, Ach, scheiß drauf. das Metall ist härter als das Plastik. Hoff mal bloß, dass deine Schraube nicht locker ist. Das ist so ein Kunde. Oh, irgendwas klappert an meinem Moped. Meine Kette klappert. Doch immer Rudi vorbei.